muss man sagen, das ist schon sehr enttäuschend, diese Skins. Ich frage mich echt, was sie sich dabei gedacht haben. Ich wüsste echt mal gern, wie die so auf solche Ideen kommen. Also ob da einfach irgendeiner... Also ich weiß, dass Cameron, glaube ich, ist es sogar, von den Developern, also der zumindest in dem einen Livestream von, was war das? Wie ist das Update nochmal? Reborn. For Reborn hat der immer über Skins geredet. Und das hat für mich damals so gewirkt, als wäre er der Typ, der die ganzen Skins erstellt. Oder diese Skins mit besonderen Effekten auf jeden Fall und so. Also jetzt müsste auch dieses Jojo erstellt, was so krass leuchtet. Das, was so viel wert ist. Keine Ahnung, wie es heißt, aber ihr wisst gleich, welches ich meine. Das, was man in Guardian droppt, glaube ich. Das ja doch echt viel wert ist. Habe ich irgendwie nie wieder gesehen, das Jojo. Nach dem FEC. Nach FEC 1 habe ich das irgendwie nie wieder gesehen. Aber auf jeden Fall haben die den damals, glaube ich, immer diese Skins erklären lassen in Livestreams, wenn ich mich richtig erinnere. Also hat so gewirkt, als hätte er damit zu tun und das würde er die erstellen. Aber ist ja auch Jacke wie Hose. Auf jeden Fall wüsste ich echt mal gerne, ob das dann eine Person ist, einfach die sagt, hey, machen wir einfach irgendwelche Wahl-Skins oder so. Und dann sagt einfach jeder, okay, go ahead, mach's einfach. Und dann, keine Ahnung, also ich meine, ich finde halt irgendwie bei sowas, gut, in dem Fall werden sie jetzt nicht im Cash-Up verkauft, deswegen ist unsere Meinung jetzt egal. Weil letztendlich, ob die Skins geil aussehen oder nicht, Gala verdient kein Geld dran, weil sie einfach droppen. Also höchstens indirekt an Power-Ups und so einen Scheiß verdienen sie dann Geld dran, wenn der Dungeon öfter gefarmt wird, weil die Leute die Skins so geil finden. Aber trotzdem, selbst wenn du sie nicht im Cash-Up verkaufst, willst du ja auch nicht, dass keiner die Skins geil findet. Und bei diesen Skins, die man hier droppt, diese Ocean Big Sachen, habe ich jetzt eigentlich nur wirklich von keinem gehört, dass er die Skins richtig geil findet. Es haben nur ein paar Leute gesagt, sie finden den Stick ganz cool oder ganz witzig. Aber eine von 10 Waffen ist halt geisteskrank schlecht. Also wenn eine von 10 Waffen in Anführungszeichen beliebt ist, und ich würde jetzt auch nicht sagen, dass sie beliebt ist, ich würde lediglich sagen, sie ist die beste von den 10 Waffen. Wie gesagt, das ist absoluter Abfall. Also das ist doch katastrophal. Deswegen, wie gesagt, hinterfrage ich das so ein bisschen oder frage ich mich, wie genau die diesen Prozess dann haben, wie sie sich entscheiden, wie die neuen Skins oder wieso Skins aussehen sollen. Weil offensichtlich scheint es ja nicht von Player-Feedback her zu stammen, weil wenn die meisten Spieler sagen, sie finden sie scheiße und hässlich und Müll, dann haben sie ja offensichtlich nicht irgendwie einen Wunsch von Spielern umgesetzt. Oder wenn dann nur den Wunsch von einem Spieler und den von den anderen 10.000 haben sie ignoriert. Oder die Wünsche der anderen 10.000. Etwas enttäuschend, ja. Leider. Also ich finde sie auch kacke, also ich finde sie einfach goofy. Wenn sie im Cash-Up verkauft hätten, hätte ich gesagt, okay, wer sie haben will, gibt Geld dafür aus. Dann sehen sie ja schon, dass sie nicht beliebt sind. Aber die sind jetzt halt für immer im Game und man wird sie halt zwangsläufig immer mit diesem Hernes-Zeug mitfarmen. Das ist halt irgendwie belastend. Unnötig. Unnötig belastend. Auf Totemia scheinen die beliebt zu sein, keine Ahnung wieso. Wie viel ist die teuerste Waffe wert, weißt du es? Also auf Bodeng, der Stick, wie gesagt, war wohl die teuerste oder die einzige, die wirklich verkauft wurde. Aber selbst die war, glaube ich, instant bei 500 Mio. Und für einen brandneuen Skin, der nur in diesem Dungeon droppt und nur bei den Giants-Bossen mit einer niedrigen Wahrscheinlichkeit, ist 500 Mio halt sau schlecht. Also mal angenommen, also oder mal als Beispiel, wenn jetzt die Archangel-Waffen hier droppen würden, die Skins, dann hätte der Stick wahrscheinlich keine 500 Mio gekostet, sondern wahrscheinlich 5 Milliarden. Pi mal Daumen. Würde ich jetzt schätzen. Also 500 Mio ist schon echt schlecht für ein brandneues Item, das selten ist und nur im Endgame droppt. Sind nicht teuer, aber begehrt. Ja gut, aber heißt das nicht, wenn sie nicht teuer sind, dass sie nicht begehrt sind? Na gut, es ist auch schon wieder ein Monat vergangen. Sind schon einige gedroppt wahrscheinlich, aber... Wenn etwas günstig ist, kann es ja gar nicht ultra begehrt sein. Wird einfach genug gedroppt. Also ich kann auf jeden Fall sagen, Kriton droppt sie auf jeden Fall gar nicht. Ich denke nicht, dass es allzu viele Leute gibt, die Kriton schon sehr viel öfter getötet haben als ich. Also es gibt sie sicherlich, aber die meisten machen ihn wahrscheinlich wirklich nur 1- oder 2-mal am Tag. Und klar, die Giants haben die höhere Droprate, aber die Giants haben einen relativ langen Respawn, habe ich das Gefühl. Und
Gibt auch nur 2 davon auf 4 Channeln. Gut, bei euch auf 5 Channeln. Aber selbst wenn du die Giants 24/7 tötest, die Wahrscheinlichkeit ist zwar höher als beim Boss, aber sie ist nicht hoch. Also du wirst trotzdem wahrscheinlich im Schnitt 50 bis 100 Giants töten müssen für einen Skin. Also wenn die Nachfrage wirklich hoch wäre, wären die teurer. Safe. Du hast für deinen Oceanic-Bau 150 ausgegeben, ja. Schau, 150 für einen brandneuen Skin, also. Bestes Beispiel, vergleichst mal mit Merman Bow. Wahrscheinlich nicht allzu viel seltener, vielleicht ein bisschen. Aber ich meine, wie lange hat es gedauert, bis Merman Bow mal wertlos war? Auch nur noch 100, ja, aber den gibt's seit fast 2 Jahren. Den hat ja mittlerweile jeder, der ihn will. Am Anfang hat er gleich 1 Milliarde gekostet oder so. Und das, obwohl er verhältnismäßig unselten war. Du musstest keine ultrakrassen Bosse töten. Es war ein Low-Level-Dungeon, also ganz anderes Szenario. Jetzt ist es Endgame, High-Level-Bosse, High-Level-Giants mit sau viel HP und so, die du jetzt nicht einfach mal so rumklatschen kannst in 2 Minuten. Ja gut, mit dem richtigen Equipment kannst du es schon, aber es ist nicht das Gleiche. Das ist ein guter Vergleich, Mr. Towley. Ich meine, mir ist es egal, letztendlich, weil selbst wenn die Skins geil aussehen würden, ich würde sie sowieso nicht selber benutzen. Aber ich meine, ich farm's halt und ich meine, natürlich wäre es dann schon besser, wenn du einen Skin droppen kannst, zusätzlich zu dem ganzen anderen Loot, der dann richtig viel wert ist. Würde ich schon appreciaten. Mehr als Skins, die ich selber hässlich finde und die nichts wert sind. Das wollte ich damit sagen.